erlebt habe. Und Freunde der Farbe. So, was für Farbenfrohe. Wir haben hier ein in meinen Augen Sammlerstück, beziehungsweise was für Liebhaber. Eine 2007er CVO Sportglide mit 42.000 Kilometer. Vom Zustand her ein Traum, müsst ihr euch angucken. Es ist fast egal, wo man hinschaut. Es ist nichts verkratzt, verdellert, verballert. Für dieses Baujahr mega guter Zustand. Lohnt sich anzuschauen für jemanden, der Freude an Farbe hat. Und halt auch seltene Stücke liebt. Sie wird noch komplett durch die Werkstatt gehen, was ist frisch reingekommen. Es wird noch die 42.000 Kilometer Inspektion gemacht. Sie bekommt noch einen neuen Vorderradreifen. Und dann wäre sie für 15.500 Euro zu haben. Zu erwähnen vielleicht hier noch, die Upside-Down-Gabel, schön schmal gehalten hier unten, elegant gefräst, passend zu den Chromfelgen. Die Upside-Down-Gabel wurde nicht so häufig verbaut bei Harley. Gibt dem Ganzen von vorne einen schönen schmalen Look. Wie sich das für eine CVO gehört. Der 110er Motor, sprich 1800 Kubik und 83 PS in dem schönen Gerät. So zum Thema Pflegezustand. Wenn man sich den grauen Bremsanker anguckt, der ist nicht mit Bremsstaub verpegt. Die Bremsscheibe sieht aus wie neu, da ist kein Chrom beschädigt. Vom Zustand her wirklich Zucker. Auch der Rahmen komplett passend zum Lack in Farbe. Und halt Chrom, soweit das Auge reicht. Chrom, Chrom, Chrom. Wir haben auch hier Chrom, die komplette Front im Chrom, die Felgen im Chrom. Wer Chrom liebt, der liebt dieses Motorrad. Chrom, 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 Chrom. Ein bisschen unfit heute, aber es ist wirklich ein sehr schönes Motorrad. CVO Sportglide von 2007. In Liebhaberqualität. Müsst ihr euch anschauen. Ciao. Hast du noch einen Vorteil? Ich habe noch was gefunden. Hier, Bremsscheibe, auch Chrom.